800 km sem prispel do steklene tovarne tukaj v Dresdnu. Sem se včeraj tudi fajn naspal, da sem čist svež in tamle za mano že lahko vidite e-golfe, ki čakajo na svoje lastnike, čeprav mene bolj zanima, kako jih tukaj sploh izdelujejo. Was? Entschuldigung. Pravi, da moram kombi umakniti, ker mi je na elektriko. Steklena tovarna je bila sicer najprej mišljena za proizvodnjo prestižnih limuzin, kot je tale Phaeton, in tukaj so ga začeli izdelovati leta 2002. Izdelovali so ga do leta 2016 in tole je pravzaprav eden zadnjih primerkov, ki je zapeljal iz tekočega traku, pravzaprav lesenega traku. No, leto kasneje, aprila 2017, pa so tukaj začeli izdelovati e-golf. Danes tukaj sestavljajo 72 e-golfov na dan, ves čas pa jim pri proizvodnji pomagajo takšni roboti, ki pripeljejo najrazličnejše stvari, za navigacijo pa uporabljajo kar 60 000 magnetov, ki so skriti tu nekje v tleh. No, ali pa tale tla z lesom kanadskega javorja, ki se zdaj sicer ne premikajo, ker so na malci. Med posameznima točkama se e-golf premika 12 minut in na ta način seveda delavci lahko vse v miru naredijo, hkrati pa točno vejo, koliko časa imajo. A veste, zakaj je ta les temnejši tukaj kot tukaj? Ko zaključijo s proizvodnjo avtomobila, bi se na takšnem poznale sledi gum, tu pa se ne. Was ist das Unterschied zwischen Herstellung einem normalen Auto und einem elektrischen Auto? Im normalen Auto haben Sie die Bauteile Verbrennungsmotor und Schaltgetriebe, Automatikgetriebe, eine sehr hohe Varianz. Sie haben einen Tank, das fällt beim Elektroauto alles weg. Sie haben einen Elektromotor, Sie haben eine Batterie und das war's. Also, wie Sie da hinten sehen, setzen wir die Karosserie aus unserem Karosserielager auf die Montagelinie auf. Die Karosserie ist fertig lackiert, wird im Endeffekt hier durchgefahren. Wir produzieren auf 2 Ebenen. In der ersten Ebene sehen Sie, hier wird das Cockpit eingebaut, die Verkleidungsteile innen, die Teppiche. Dann kommt hier im hinteren Bereich die Hochzeit mit dem Verschrauben des gesamten Aggregates und im unteren Bereich dann die Montage der Sitze und der First- und Endcheck der Fahrzeuge. Das heißt, hier in Dresden nehmen wir eine Karosserie, die fertig lackiert ist, und montieren daraus ein Fahrzeug in bester Qualität. Wir betrachten den kompletten Prozess, das heißt Aufsetzen der Karosse, dann bis wir das Fahrzeug, wir sagen Zählpunkt 8. Das ist der letzte Kontrollpunkt, bis das Fahrzeug dem Vertrieb übergeben wird. Und für das brauchen wir aktuell 2 Tage. Und jetzt gehen eigentlich die Unterschiede so richtig los. Hier haben wir unsere E-Maschine. Dann haben wir Leistungselektronik, Steuerungselemente, einen Zuheizer, weil wir haben ja keine Wärme mehr, die vom Verbrennungsmotor kommt. Genau, somit müssen wir die elektrisch erzeugen über eine Wärmepumpe. Und das sind im Endeffekt die Unterschiede, die es gibt zum normalen Verbrennungsmotor an der Stelle. Vidite, kako je vse lepo, čisto in nič ne smrdi? Vam lahko iz prve nosnice povem, da ne voham ne laka, ne barve, še najmanj pa benzina. No, mogoče samo sebe od poti. Das Besondere ist, dass die gesamte Energie, die wir hier in Dresden verbrauchen in die Produktion des E-Golfs, zu 100% aus Wasserkraft kommt. Das heißt, die Autos werden hier umweltfreundlich hergestellt und wir sind auch sehr stolz darauf, dass wir sagen können, die Autos hier in Dresden sind 100% klimaneutral. Momentan produzieren wir den E-Golf. Es ist aber so, dass wir ab dem Jahre 2020 aller Wahrscheinlichkeit nach ein anderes Fahrzeug bauen werden hier in Dresden, ein MEB. Das Auto selber ist aber noch nicht verkündet, das darf ich jetzt noch nicht verraten. Wir gehen davon aus, dass der große Wandel, die große Transformation im Jahre 2020 beginnen wird, weil ganz viele andere Automobilhersteller wie Volkswagen eben
elektrische Fahrzeuge anbieten werden. Wir zum Beispiel werden bis zu 80 neue Fahrzeuge auf den Markt bringen. 50 davon sind reine elektrische Fahrzeuge. Wir werden in 15 verschiedenen Werken nur elektrische Fahrzeuge eben auch bauen. Das heißt, es gibt einen Riesenwandel. Das heißt, das, was wir hier gerade in Dresden sehen, ist nur der Beginn. Können auch unsere Zuschauer diese Produktion sehen? Ja, das ist das Besondere. Jeder kann hierher kommen. Wir freuen uns sehr. Wir bieten Führungen an. Das heißt, den ganzen Tag hindurch kann man von 9 Uhr bis quasi 18 Uhr, Donnerstag sogar bis 21 Uhr, in die Manufaktur kommen und die Produktion live erleben. Was passiert mit heutigen Elektroautos nach 20 Jahren? Also momentan ist es so, dass wir davon ausgehen, dass die ersten Elektroautos nach 3, 4, 5 Jahren zurückgehen und dann erstmal Gebrauchtfahrzeuge werden. Aber im zweiten Schritt wird es so sein, dass wir die Batterien recyceln, wie wir das mit allen Autos machen. Und wir haben da sehr spannende Ideen, die kann ich aber heute noch nicht verraten. Aber die Batterien werden nicht irgendwie auf dem Müll landen, sondern wir haben ganz tolle Ideen. Aber da kann ich erst im halben Jahr was zu sagen. Evo, zdaj veste pa vse. In mogoče bomo enkrat imeli rdeči volan celo z električnimi avti. Kdo ve? Evo za vas zdaj tretji krog, zame pa še ena malenkost. Pot domov.